Jerusalem, rühme den Herrn, Lob singe Zion, deinem Gott. Ich freute mich, als man mir sagte, zum Haus des Herrn wollen wir bilgern. Schon stehen wir in deine Tore, Jerusalem, Jerusalem. Du starke Stadt, dicht gebaut und festgefügt. Jerusalem, rühme den Herrn, Lob singe Zion, deinem Gott. Dort hinziehen die Stämme hinauf, die Stämme des Herrn. Wie es Israel geboten ist, den Namen des Herrn zu preisen. Denn dort stehen die Drohne bereit für das Gericht, die Drohne des Hauses David. Jerusalem, rühme den Herrn, Lob singe Zion, deinem Gott. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Gesignet sei der Gott im Namen des Herrn. Gesignet sei das Reich unseres Vaters David, das nun kommt. Gebast. Gesignet sei der propos.